Salut les mecs, c'est Mani. Ça y est, on a réussi. L'aboutissement d'une carrière de youtubeur. Moi aussi, comme Kevin Talbot, j'ai une Lamborghini. Ouais, nous c'est la version petit joueur, c'est comme ça. Chacun son truc. Bon, par contre, on a un peu de X-Max qui traîne. On a celui de Viet. Dans le carton là-bas, il y a le Kikaki Spectromax. Là, on a un petit projet Sport Max. Et puis, ouais, bah, j'ai mes petits X-Max là-bas aussi. Pour ceux qui sont inquiets qu'il n'y ait plus rien dans le garage, ne vous en faites pas. Pourquoi je parle d'une piste en étant Lamborghini, ensuite je monte des X-Max, c'est parce qu'on va commencer aujourd'hui les hostilités. Très chers membres du garage, petit échauffement à ce qui va suivre pour les tombolas. Entre autres, hein, ça c'est un petit jeu, hein, va falloir chercher un petit peu. Ceci est un jouet, ça marche avec une petite pile 7,4 volts qui est vissée là-dessous, qu'il faut démonter pour foutre sur son petit chargeur. Et on a la petite radio avec. C'est un tout ou rien, direction c'est à fond à gauche, à fond à droite. Les gaz, c'est full gaz, c'est plein frein. Là évidemment Jérôme et Ben, Ben 14 vont me dire, oh bah ça va, c'est tout ce qu'il te faut alors. Vous avez pas tort. Alors ça, c'est pour un enfant. Je l'ai vite testé dans le salon. Rouler à l'intérieur, c'est chaud avec ce système de manipulation. Par contre, on a des petites suspectes, on a la lumière qui s'allume quand tu mets gaz, tout ça, tout ça. Donc, pour un gosse. Donc le jeu est désigné aux enfants aussi. Et comme la chose préférée du garage, ce sont les Monster Trucks, c'est pour ça qu'il entraîne un peu partout dans le garage. La question est, et j'ai vérifié avant de le faire, ça se voit, vous en faites pas, où est caché le plus petit Monster Truck radiocommandé du garage? Vous me connaissez, il y a toujours un piège. Je répète. Je me mets devant. Écoute ma voix. Où est le plus petit Monster Truck du garage qui est évidemment radiocommandé il est caché. Il est caché sur les étagères. Donc ne cherchez pas ailleurs. Il n'est pas sous la Lambo. Il n'est pas dans mon tu. Il est quelque part sur l'étagère. Trouvez-moi ce petit MT. Vous me mailez. Je vais encore une fois vous donner le mail parce qu'il y en a toujours au XXIe siècle qui n'ont pas trouvé. RC, comme radiocommandé, hein, RC en un mot, garage, RC garage en un mot, 68. Tout ça en un mot. rcgarage68.com. Je ne pouvais pas faire plus simple comme adresse mail, les mecs. Et la preuve que ça se trouve, c'est qu'il y a des gens qui m'ont contacté qui n'ont même pas. Enfin, ils sont tout simplement allés sur Google, ils ont mis RC Garage 68, ils ont trouvé mon mail. Alors, ne me dites pas que c'est pas possible. Et vous allez aussi me trouver ce petit Monster Truck. Le gagnant, celui qui trouvera où est planqué ce petit Monster Truck, recevra cette petite Lamborghini. Je le répète, c'est pour un tout petit, ou alors pour quelqu'un qui veut juste poser la machine en statique. C'est vrai que niveau finition, ils y sont allés fort quand même. Il y a vraiment tous les détails sur ce petit machin. C'est presque dommage que ce soit qu'un petit joueur à charbon. Quoique c'est pas plus mal pour la carrosserie. Voilà. Et là, je vais switcher à l'allemand parce que vous n'êtes pas les jeunes seuls à jouer. Quoi? Comment ça? On joue à... Ouais, c'est niveau européen les mecs. Hein. Ça c'est... On a grandi. Maintenant, c'est Europe. Attention. Hallo Jungs, hier ist der Marc von der LCK 68. Ihr habt mir jetzt schon ein paar Minuten gesehen auf Französisch palabern, aber ich habe es euch ja versprochen, wir machen die Gewinnspiele auch auf Deutsch. Das ist jetzt eine Aufwärmung für das Gewinnspiel. Wir haben hier ein kleines Spielzeug Lamborghini. Vollgas, voll Retour, voll links, voll rechts. Anders geht es nicht. Nichts proportional an. Es läuft mit einer kleinen Yamaha-Batterie, mit seinem Ladegerät. Ist ein Spielzeug mit Gummireifen, mit Minimalfederung. Hier hast du ein paar Federn drin. Ist nur für Kinder, aber es ist nur eine Aufwärmung. Und das erste Spiel ist ganz einfach. Ist zwar ein bisschen Auto, aber das Lieblingszeug von der Werkstatt ist, ihr wisst es, ist Monster Truck. Also wo ist hier auf der Theke der kleinste Monster Truck, ferngesteuert natürlich, von der Garage. Der mir findet, wo das kleinste Monster Truck steckt, gewinnt
dieses kleine Auto ist für ein Kind oder für jemand, der es nur auf eine Theke machen will, ist klar. Und es dient auch nur für Aufwärmung, damit wir ein bisschen ins Rollen kommen. Und wir machen dann weiter von kleinen Autos bis größere Autos. Ich habe auch, die Deutschen wissen es ja vielleicht nicht, ich habe eine Seite auf Tipeee, T-I-P-E-E-E. Das ist sowas, das legal ist in Frankreich. Das ist einfach ein Trinkgeldreservat. Das heißt, die Franzosen, für die Tipps, die ich gebe, es mailen mir Leute, die nicht wissen, wo sie was für Teile finden, was sie montieren können und bevor sie es bestellen, damit sie nicht Falsches machen. Und vielmal ist es auch so, dass es falsch ist, wenn sie Räder bestellen oder Federn für verschiedene Autos. Mailen Sie mir schnell, dann habe ich dann den richtigen Tipp. Ich habe es auch kontrolliert meistens. Ist jetzt noch nicht passiert, dass einer was falsch bekommen hat. Und dafür kann jeder ein kleiner Euro in die Kasse werfen. Ist nichts. Ein Euro ist eine Kleinigkeit. Gewisse Leute haben es monatlich gemacht. Aber das ist nicht auf meine Anfrage. Die haben es gesagt, es also ist so, du verdienst es, also machen wir es so. Weil wir haben ja alle Freude, dass jeden Tag ein Video rauskommt und dass du das Material testen kannst für uns. Zum Beispiel wie jetzt der Tim Carali Chronos oder der Craig Nachtes, die Autos sind, die noch nicht bereit sind zum Großhandelverkauf, ist klar. Die Autos müssen noch gearbeitet werden, die sind viel zu früh rausgekommen, ist schade, ist so. Ich habe sie jetzt hier gekauft, ist natürlich schade. Ich verkaufe natürlich die Autos nicht wieder weiter, weil ich bin ja nicht zufrieden damit. Also sehen Sie jetzt, legen Sie mir jetzt mal da rum, wir fahren noch ein bisschen rum, wir düfteln mal rum und irgendwann werden sie dann billig verkauft. Das ist natürlich verlorenes Geld, aber auch verloren auch wieder nicht, weil es hilft ja die Autos kaufen wollen, sich zu entscheiden, ob sie es trotzdem wollen oder nicht. Und die ganze Werbung und das ganze Geld sammeln dient ja dazu, dass jeder weiterkommt. Natürlich, ich habe jetzt mehrere Modelle hier stehen, aber gehen wir mal zurück auf einer, der nur ein Auto kaufen kann. Er will nur ein Auto kaufen und weiß sich nicht, wie sich entscheiden. Und dann trifft er die schlechte Wahl und schnappt ein Corrali-Auto und ist dann enttäuscht, weil die Nüsse schneiden sich aus, der Chassis biegt sich, die Straßenverstrebungen, die knallen ab auf der geraden Strecke, wenn was holpert. Dann bewegt sich so fest der Chassis, dass die Verstrebungen knallen. Die machen was, es kommt besser, aber im Moment ist es nicht der Fall. Viele Leute sind enttäuscht. Viele Leute haben mir gemailt und Corrali weiß Bescheid darüber. Sie probieren sich da ein bisschen rauszuschlammeln. Mal sehen, was da passiert. Auf jeden Fall. Also jetzt zurück zum Spiel. Ich sage es nochmal. Wo ist auf der Theke der kleinste Monster Truck von der Werkstatt versteckt? Und natürlich die Antwort auf die E-Mail-Adresse rcgarage68@gmail.com. Einfacher, easier geht's nicht. Ich konnte nicht einfacher machen als E-Mail. Ich sage es nochmal, rcgarage68@gmail.com. Und jetzt gehe ich mal rüber zu den Engländern, weil die spielen ja auch mit in Europa, also kann ich denen auch, also zwar in England ist es ein bisschen schwierig, Zeugs zu versenden, vielmals kommt es gar nicht an, aber wir haben ja die Leute von Finnland und das ganze Zeugs dort unten, Niederland, die spielen ja auch mit. Hi guys, here's Mark from the SG 680 France, and today we're gonna make a little warm-up about all the win plays I will make in the next times. We have, thanks all subscriber, get 10 or 50 cars here to remake, to redo, and we become also part for we become some parts from the cars and other parts, and we put all together to make little cars for win plays for those who has not so much money to buy cars, or for little dudes who wants to begin or do that, who want to begin with RC sports but have no money to do it. I have become here, this is a toy. This is not an RC car, it's just a toy. It's not, it steers full left or full right, it goes full throttle forwards, full throttle is about 50 kilometers an hour. He has a little NEMH in the truck, in the car. It's really just for kid or for put here somewhere on a, how to say, I don't know how to say,
this in English? Can someone here please help me to find a name from this stuff in English? So, and here's the gameplay. You know, I love monster trucks here. So, okay, it's a streetcar, but for win the streetcar, I send to all Europe. I not send to America. It's clear it's too far away. I don't send to China because this come from China, so it will be costfuler to send it back to China as to give the money someone to buy it in China. Where is the smallest monster truck from the RC garage here in the room? Take a look, take your time, mail me at rtgarage68@gmail.com to tell me where is the smallest RC monster truck from the garage here in the garage. Have it? Okay. So mail me, tell me where it is, and the winner from this play, it's clear, I make it in French, I make it in German, I make it in English. I have just only one car, so I will take the first French, the first German, and the first English speaking guy who give me the answer, and then I will make I don't know how to say this too. Man, I have to go back to school. I will pick a ticket for each of them, and the winner will get this little car. I repeat, it's a toy car, it's nothing else than a toy. Guys, have a nice day, see you soon, and we'll see if you are fast on the trigger, because after that we begin with a little bit bigger RC cars, not new stuff, it's all old stuff, it's all rebuild stuff, but it's for, the main part is for kids. And in the end, from all these win plays, we will make a little bit bigger win play for all guys who are on TP with me. Have a nice day. Tchuss Jungs, salut les mecs, merci d'avoir suivi jusqu'au bout. Petite précision encore, évidemment, je viens de la faire en français, allemand, anglais. Le premier français, le premier allemand et le premier qui me parle anglais, qui sait où est cachée la caisse, c'est pas la peine pour les trilingues de me faire le mail en français, allemand, anglais, sauf si tu es assez malin pour utiliser 3 adresses mail différentes. Moi je le ferai en tout cas, ça c'est sûr. On aime ce genre de petits subterfuges au garage, c'est clair. Donc le premier qui m'écrit en français, en allemand et en anglais, chacun, sera mis de côté, et on fera un tirage au sort sur les 3, et celui des 3 qui sera tiré au sort, évidemment, gagnera le véhicule. On peut faire l'inverse. Le premier des 3 qui ont tiré au sort n'aura pas le véhicule, le deuxième non plus, forcément, ce sera le dernier. On verra ça au moment de faire. Jungs, noch eine kleine Sache dazu. Der erste Franzose, der mir schreibt, der erste Deutsche, der erste Englischredende, der mir da schreibt auf die E-Mail, wo der kleine Monster Truck steckt, werden auf die Seite gemacht, und wir machen dann eine Verlosung zwischen den 3, wer das Auto bekommt. Sonst ist es ja klar, dass immer die Franzosen gewinnen, weil ich ja die Videos auf Französisch anfange. Das sind ja auch meine meisten Abos, ich bin ja auch Franzose, ursprünglich, also ein bisschen Mischmasch. Tschüss Jungs, salut les gars, bye guys.